Liebe Gemeindemitglieder, liebe Freundinnen und Freunde, wir stehen vor dem jüdischen Neujahrsfest. Ein ganz besonderes Jahr liegt hinter uns. Die Corona-Pandemie hat unsere Gemeinde ganz besonders herausgefordert und wir mussten tatsächlich feststellen, dass wir viele Dinge nicht mehr machen können, wie wir wollen. Das hat allerdings auch unsere Möglichkeiten herausgefordert und es zeigte sich, dass das Rabbinat, die Verwaltung und viele Menschen der Gemeinde bereit waren, sofort zu helfen. So konnten wir zu Pesach beispielsweise Menschen entsprechend mit Lebensmitteln unterstützen, damit sie zu Hause feiern können. Wir haben auch mit verschiedenen Videobotschaften und anderen Mitteilungen unsere Mitglieder entsprechend informiert. Und wir zeigten damit, dass wir nicht nur eine Gemeinde sind, sondern eine große Familie. Eine Familie, die zusammensteht, die entsprechend sich gegenseitig unterstützt. Und darüber bin ich sehr, sehr stolz und froh, dass es so geklappt hat. Zum Neujahrsfest hoffe ich auch, dass Sie alle bei guter Gesundheit sind. Wir haben auch zu diesem Fest entsprechende Geschenke an die, die es brauchen, überbracht, damit man zu Hause, wenn man es nicht schafft, in die Gemeinde zu kommen, feiern kann. Wir werden im kleinen Rahmen in der Gemeinde feiern. Aber die, die zu Hause sind, sollen nicht das Gefühl haben, dass sie ausgeschlossen sind, sondern wir sind alle füreinander da, als Gemeinschaft, als eine Familie. Ich wünsche Ihnen für das neue Jahr Shana Tova und Metuka alles, alles Gute. Liebe Gemeindemitglieder, liebe Mitarbeiter der Jüdischen Gemeinde Düsseldorf, liebe Freunde, ich wünsche euch alle Shana Tova und Metuka ein gesundes, ein süßes und vor allem ein sehr glückliches neues Jahr. Glücklich New Year! Liebe Gemeindemitglieder, liebe Freunde, auch ich wünsche euch ein gesundes, schönes, süßes, frohes neues Jahr. Shana Tova, s Novim Godem. Dragi prieteni, în numele comunitatei evreiesc din Düsseldorf, vă doresc la toată lumea sănătate, în primul rând sănătate, bucurie și puțin noroc. Shana Tova, ve metuca.